D'Sophia mecht widder en Gspusi haben und ladt e App auf sei Handy, wo mer so an findt. D'Maja hat en Wettstreit mit em Till seiner preißischen Ex, wer das mehrer Eistee verkauft. Die eine macht e bessere Reklame und die andere en besseren Geschmack. Am End verkaufen se nachher gleich viel. D'Rosi isst Haschplatzeln und weiß des net und lässt sich in dem Zustand von der Zeitungsschmiererin ausfragen. Aber das Resultat davon steht in der Zeitung und kimmt bei die Leit gut an. Die preißische Apothekerin glaubt, dass Tina bei der Kundschaft besser ankommt als wie sie selber. Aber da hat sie sich täuscht. Maja is e faules Luder und druckt sich von der Arbeit am Hof und hängt allweil grad am Handy rum. Drum soll's nachher bei der Leni als Aushilf anfangen. Aber das tut's auch net. Schließlich führt's en Lorenz sein Hund Gassi und möcht bei der Tina und der Sarah einziehen. D'Uschi möcht mit sein Alten auf Urlaub in Süden fliegen. Aber der Sascha redt ihr das aus, weil's net gut is für d'Umwelt. Also versprechen sie ihm, dass sie im Holzhaus spazieren gingen. Aber in Wirklichkeit nehmen sie e Zimmer im Wirtshaus und deren stopfen. Das fliegt aber auf. Der Gregor kriegt e Buch in d'Finger, wo d'Mutter von seiner preißischen Gspusi geschrieben hat. Das gefällt aber derer net, weil sie ihre eigene Mutter net leiden kann. Die möcht aber jetzt zu ihr auf Besuch nach Lansing kommen.